Liebe Zuschauer, wieder mal liegt eine sehr denkwürdige Brexit-Woche hinter uns. Endlose Hängepartie. Ganz Europa fragt sich inzwischen, wann kommen sie endlich zu Potte, diese Hängebriten? Es kann doch nicht wahr sein. 3 Tage braucht das britische Unterhaus, müssen Sie noch über das Bildchen wegkommen? Ja, 3 Tage braucht das britische Unterhaus, um nochmal festzustellen, dass sie Theresa Mays Deal mit der EU nicht wollen, aber keinen Deal wollen sie auch nicht. Sagt doch endlich mal, was ihr wollt. Jetzt mal ehrlich, wie lange soll sich dieser komische Abschied denn noch hinziehen? Vielleicht verlassen wir die EU dann über Monate hin noch nicht, oder wir haben nicht mehr den Schutz, oder wir treten vielleicht nie aus. Ah! Jetzt wird der Austritt also wohl verschoben. Aber für was? Für was? Und wie viele Niederlagen muss die May noch kassieren, bevor sie mal zurücktritt nach all den Demütigungen? Das geht ja fast schon in den Sadomaso-Bereich, meine Damen und Herren. Wirklich. Ja, nächsten Dienstag diskutieren zum 3. Mal dieselben englischen Politiker mit denselben Argumenten denselben Deal. Das ist kein Parlament, das ist eine Demenzklinik, wenn Sie mich fragen. Ehrlich jetzt. Ich meine, was soll man zu Leuten wie Boris Johnson überhaupt noch sagen? Why can't we make a win-win situation out of this mess? Also warum können wir aus diesem ganzen Elend nicht eine Win-Win-Situation machen? Dann habe ich gesagt, lieber Boris, I would if I could. Ja, I would, but geht ja nicht. Ne? Geht ja nicht. Und selbst mit einem zweiten Referendum ginge ja alles nur von vorne los. Was, wenn wieder die Doofen gewinnen? Ja, meistens gewinnen die Doofen. Ja? Die sind fast überall in der Überzahl. Wirklich, diese Engländer kommen mir inzwischen vor wie so ein Partygast. Also Leute, ich bin da mal weg. Der sich schon vor einer Stunde verabschiedet hat und einfach nicht rafft, dass wirklich alle wollen, dass er endlich abhaut. Ne? Alte Regeln, nichts ist nerviger als Leute, die einfach kein Gefühl dafür haben, wann endlich Schluss ist. Ich möchte auf jeden Fall im Binnenmarkt bleiben. Aber natürlich ohne im Binnenmarkt zu bleiben. Ja klar, es steht eine Menge auf dem Spiel. 1,2 Billionen Dollar haben allein Banken und Hedgefonds jetzt schon von der Insel runtergeholt. Dabei ist noch gar nicht Brexit. Ich glaube, viele Engländer haben die Konsequenzen gar nicht kapiert. Andere versuchen wenigstens zu helfen. Sie fahren zurzeit Sonderschichten beim Süßwarenhersteller Katjes am Niederrhein und schicken so viel Lakritz und Fruchtgummi nach Großbritannien wie möglich. Der Grund, sie rechnen mit dem Schlimmsten. Das möchte ich mir gar nicht ausmalen, wenn die komplette Fred-Ferkel-Versorgung Großbritanniens zusammenbricht, meine Damen und Herren. Ja. Und man darf ja nie vergessen, wer die ganze Leave-Kampagne, also den Kampf für Fish and Chips, finanziert hat. Britische Milliardäre waren das, die aus England nach dem Brexit eine Steueroase machen wollen. Darum geht's. Nicht um Patriotismus. Leute wie James Radcliffe, der reichste Mann Englands, lieben ihr Land, aber nicht so sehr, dass sie selber da bleiben würden. Der prominente Brexit-Befürworter verlegt seinen Wohnsitz nach Monaco. Seinem angeblich so geliebten Vaterland könnten so bis zu 4 Milliarden Pfund an Steuern entgehen. James Dyson gilt eigentlich als Befürworter des Brexit. Mit dem Umzug nach Singapur wolle sich Dyson auf die wachsenden asiatischen Märkte konzentrieren. Ja, genau, das glaube ich sofort. Ja. Schön den Stöpsel aus der Insel ziehen und sich dann selber verpissen. Wir reden hier natürlich auch über Wahnvorstellungen. Das ist Fakt. Viele Brexit-Befürworter wollen der Backstop-Lösung für Irland nicht zustimmen, weil sie Angst haben, dass die böse EU sie dann für immer im Binnenmarkt hält. Das will überhaupt keiner. Hier. Très chers amis d'outre-Manche, ne vous inquiétez pas, nous allons vous laisser partir pour de vrai. Ci sarebbero tanti motivi per cui potreste rimanere, ma non me ne viene in mente neanche uno. Ciao, stronzi. Έχετε κοστίσει ένα κάρο λεφτά στην Ευρωπαϊκή Ένωση και επίσης είστε και τεμπέληδες. Γεια μας. Viele Grüße aus Griechenland. Ja, oder, liebe Briten, wie man auf Ostdeutsch sagen würde, bisschen hart. Sie nehmen ganz Europa in Geiselhaft. Ja? So, und für alle, die inzwischen echt Probleme haben, unsere an sich geliebten Mallorca-Nachbarn noch zu verstehen, hier der passende Nachhilfeunterricht. English for Brexiteers with Little Miss Tina Houston. Hello, my name is Tina and the boy with the big head is Oliver.
He wants to understand Brexit. Ja, genau. Ich meine, kein Mensch versteht mehr diese Engländer. Oliver, in English, please. No other language. The British don't want our deal, but they also don't want no deal. Lesson 1. It's Brexit time, isn't it? It is? Well, it's not Brexit time. This is what we call the dreifache Verneinung. Or as we say in German, the British have one at the waffle. Einen an der Waffel. Okay, Tina, then I have just one question. What does it mean? What does that mean? Yeah? Tja, nobody knows that. The British are committing suicide. And the big question is, who can save Europe now? Only this French hottie. Also, I wouldn't push him from the Bettkante. He wrote a letter to Angela Merkel with fresh ideas for Europe. But Angela didn't write back. Instead, Macron got a letter from this strange cleaning woman from the Saarland. Tina, what is a Saarland? Well, Oliver, the Saarland is a funny little Bundesland, smaller than Bielefeld. The people of Saarland are called the Salafisten. Anyway, the cleaning woman said no to all French ideas. However, she had a great idea herself. Die CDU-Vorsitzende hat angeregt, mit Frankreich zusammen einen gemeinsamen europäischen Flugzeugträger zu bauen. Germany builds a Flugzeugträger. I love me schlapp. Yes. We can't even repair a bloody sailboat. No. Okay, and this is our last lesson for today, kids. Peter, Paul and Mary are trying to Brexit, but they can't because they are too fucking stupid. What now? Asks Peter. Now? Says Mary. We are going to the pub and drink our terrible English beer until we are so drunk that we forget our shitty island ever existed. The end. Yes. Come on, Oliver, let's get drunk. Prostata. Tina Haus, meine Damen und Herren, vielen Dank.